O París. Bueno, un amigo tampoco X. Sigamos que Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. All mobile phones and any other devices for messaging, calls or internet access must remain switched off until the aircraft doors have been opened. Please make sure you take all your personal belongings with you, checking in the seat pocket, underneath the seat and in the overhead lockers. Do take care when opening the lockers in case anything falls out. Smoking is not permitted until you reach a designated smoking area. Thank you for choosing to fly with us today. On behalf of the captain and the crew, we would like to wish you a safe and pleasant onward journey. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie noch angeschnallt sitzen, bis die Anstaltzeichen nicht mehr aufleuchten. Alle Mobiltelefone sowie sonstige Geräte für den Sendeverkehr von Nachrichten oder Geräte mit Internetzugang müssen ausgeschaltet bleiben, bis die Türen des Flugzeugs geöffnet sind. Cabin crew is out for arrival. Bitte vergessen Sie nicht, dass Sie nichts anderes vergessen. Sehen Sie auch und den Gepäckträger nach. Bitte seien Sie vorsichtig, wenn Sie den Gepäckträger öffnen, für den Fall, dass herausfällt. Das Rauchen ist erst in den ausgewiesenen Raucherbereichen. Vielen Dank, dass Sie sich entschieden haben, heute mit uns zu fliegen. Im Namen des Piloten und der Crew möchten wir Ihnen eine sichere und angenehme Weiterreise wünschen. Buenos días.